Ja, ey, kennsch das Lied von den Black Eyed Peas? Let's Get It Started. Voll. Das ist das, was sie im Fernsehen und in den Radios immer laufen lassen haben. Ja. Das Let's Get Original. Retarded in Here. Nein, genau. Das Original von der CD heißt Let's Get Retarded. Und yeah, ich habe das immer geil gefunden, weil mit der Zeit sind dann beide Versionen so gemacht worden als Videoclip oder so. Aber eben, ich kenne auch zuerst Let's Get Retarded in Here, Let's Get Retarded in There. Yeah. So, und damit würde ich sagen, herzlich willkommen zu einem weiteren Stream von Borderlands 3. Mit mir im Green Jay, mit in der Party ist noch der Smoker. Bei mir ist jetzt leider gerade PSN abgelaufen und darum, ja, muss ich da alleine zocken. Aber der Smoker leistet uns Gesellschaft, das ist doch noch cool. Und ist fröhlich am Singen. Und wir müssen jetzt zurück auf Sanctuary, genau. Und sind jetzt da so fies und spielen jetzt einfach mal ohne den Smoker weiter. Aber der Smoker ist selber eben auch am Spielen. Nein, ich bin immer noch im Menü. Eben, du kannst immer noch nicht einladen. Mein PSN ist immer noch abgelaufen. Ah, wegen dem, ja, das ist. Ah, okay. Scheiße. Voll. Ja, dann mach ich halt auch mit der einfach kurz weiter. Lilith hat mir gesagt, Ja, du hast eh. den Kammerschlüssel Levelst fragment dich ein bisschen auf. Bring es mir. Ich verwahre es, während du rumziehst und weitere suchst. Ja, du bist ja jetzt schon Level 14. Ich erst Level 11. Ja. Sonst. Ja, okay, ja, ich weiß nicht, aber. Claptrap! Heiliger Bimbam, ich hab so viel von dir gehört. Ja gut, weißt du, das macht ja nichts. Das ist ja gar kein Ja, es Problem. ist scheiße, weil ich hab gehofft, jetzt genau mit dem Charakter endlich jede Mission mit dir können machen. Da ich ja den Anfang mit dem anderen verkackt habe, da ich 2 Tage genau dann nicht on gsi bin und es gehabt. Ja, kannst doch gleich, sie passen sich dir ja an. Ja, das schon. Klar, das ist geil. Das ehrlich. Borderlands, 2K, Gearbox, Hammer. Aber, ja, wegen unserem Spielspaß, oder? Dass wir wirklich beide gleich leveliert sind und so. Ja gut, wir werden es noch so oft zocken, Bruder. Ja klar. Wir haben vier Prinzipiell Charakter. müssten wir es ja 16 Mal insgesamt spielen. Jetzt schon, ja. Voll. Und es kommen während dieser Zeit kommen garantiert wieder noch ein, zwei Charakter dazu. Ja, jedes Update, würde ich sagen, kommt einer dazu. Ja, eben, es ist der. Und Das heisst dann noch mehr. Minimum. Ich würde sagen zwei Minimum, so wie bei jedem Spiel bis jetzt. Wir sehen uns sicher noch mal. Aber so wie das Spiel gemacht ist, würde ich sagen, es kommen vielleicht sogar vier. Ja, also, du siehst, wir bringen das schon an, sicher mal noch komplett alles einfach zusammen gleichzeitig machen. Aber ehrlich, ich habe einen Charakter. Ich hoffe, der bringt es vielleicht. Auch wenn er da in der Story ist. Warte kurz, Aber das bitte. ist im Pre-Sequel auch nicht Stefan, warte verstehen. kurz, bitte. Das ist übrigens kein vollständiger Kammerschlüssel. Niemand weiß, warum die Eridianer sie in Fragmente gespalten haben. Aber der Kammerschlüssel auf Pandora benötigt 3 Teile. Immerhin ist das ein Anfang. Du solltest zu Lilith zurückkehren. Sie und Maya haben bestimmt einiges nachzuholen. Oder was Leute mit Sozialkontakten halt so machen. Nein, danke. Da ist mir ein Oder weißt du was, steriler komm, es ist nur Tennis, wo labert. Erzähl einfach weiter, Bro. Ah, Tennis, ja voll. Nein, wo bin ich gewesen? Eben. Ist I can't remember. Was soll das heißen, eine Sirene? You talked a lot. Ich kann es jetzt nicht Auf einmal erklären, hast du gesagt, eben, ich aber kann sie wieder wird reden eines und ich Tages habe eine voll Sirene. Luft. Vater von. Wir reden später darüber. Sorry. Ja, ah, ey. Ich muss jetzt shorts im Stream schauen. Voll easy, dann gehe ich in dieser Zeit schnell mit Lilith reden. Ja, ich muss da Na, gerade Killer? Landekapsel Maya nehmen, sagt, du hast glaub ich, ordentlich auf der ausgeteilt. Was soll ich sagen? zweiten Ich bin ein Planet, Naturtalent. da bei der Athena. Das glaube ich. Ein Fragment hätten wir, fehlen noch zwei. Ja, voll, ich bin Was soll jetzt das auch alles, gerade Lilith? auf Athena Wieso ist gelandet Marion im auf Fall. Athenas? Also ich bin jetzt nur Level 15, weil ich da die Nebenmissionen gemacht habe. Ich bin nicht sicher. Aha, Aber die ah, können wenn es uns wegen dem mehr ist, über dann die ist ja Kammern zu okay. wissen als wir. Warte, meine Hauptmission ist eben Karte. aufkommender Sturm. Athenas zu überfallen. Jo. Warte, Das ist eben benutzt die Landekapsel, zum auf Athena kommen. Genau. Aufkommender Sturm. Liliths alte Freundin Maya sagte, dass ich auf ihrem Heimatplaneten Athenas bla bla bla. Die habe ich jetzt gemacht, ja. Sie sind Das ist jetzt Ja, das warte. gewesen, was ich jetzt gerade gemacht habe. Und die Kammer auf Promethea Ah, dann muss Teil warte, ihres bist ja Plans immer noch sein. gerade dort. Wir müssen vor ihnen Also ich sein. bin jetzt wieder auf Das Sanctuary. werden wir, Firehawk. Ja, aber du hast nur gerade das gemacht, du hast nicht mehr gemacht auf Athenas. Nein. Okay. Weil sonst probiere ich dich nachher schnell einladen. Und falls das geht, dann bist du halt genau bei mir auch dort gerade wegen der Story, oder? Ja, aber das geht wahrscheinlich nicht, eben. Ich habe ja kein PSN. Aha. Aber ich sehe dich online, darum, wenn ich dich einlade, vielleicht geht das. Maybe, aber ich denke jetzt mal eher weniger. Aber wir können es probieren, wir können es probieren. Ah Mann, hätte ich gewusst und du vielleicht gerade keine Kohle, ich hätte dir irgendwas gegeben, dass du wenigstens gerade mal einen Monat kannst online sein. Ist schon easy, ist schon easy. Ich hol mir morgen wieder, gar kein Problem. Es nervt mich jetzt einfach, dass, weißt du, komplett ohne Vorwarnung, gar nichts, einfach jetzt auf einmal so erfahre ich im Spiel, inne, so vom Spiel. Nicht irgendwie von der PS oder so. Das ist schon fies. Ja, es ist nicht normal. Normalerweise kommst du eine Meldung über. Ich habe sie schon letzte bekommen, dass sie eben erst nächste da am Black Friday ablaufen. Ich weiß nicht, ob Ja, ich habe jemand gar so nie eine bekommen. Ah, darum eben, das müssen wir eigentlich nicht probieren. Einfach morgen können wir wieder zusammen zocken. Wow, Yeah. schicker Schnäuzer. Ich werde heute gerade mit, triff dich mit Mario. Also, warte kurz bitte. Einem Asteroiden stationierten Laser aufs Atlas-Hauptquartier gerichtet und droht mich zu zerstückeln, wenn ich nicht aufgebe. Ich drehe noch durch. Oh, und Zero berichtet, dass der Laser von einem Kammerschlüsselfragment versorgt wird. Also, Mehr muss ich nicht wissen. Wir machen das. Das wollte ich hören. Gut so, Verbündete. Reese Ende. Geh Oh, runter alles und klar. hilf Reese mit seinem Laserproblem, Kammerjäger. Hoffentlich weiß Reese, was Aber er ich bin tut. durstig, ich Lilith bin. meint, er gehört zu uns. Aber Männern mit Schnäuzer kann man nicht trauen. Wissenschaftlich bewiesen. Deine Tattoos. Magst du drüber reden? Ehrlich gesagt, nein. Da gibt's nichts zu reden. Verstanden. Dann sollte ich mich schnell eingewöhnen. Es ist schön, wieder auf der Sanctuary zu sein. Einer Sanctuary. Hallo? Ich wollte schon immer nach Athenas, hatte nur nie die Zeit. Athenas wird immer meine neue Heimat sein. Aber ich vermisse auch Pandora. So irgendwie. Ich wollte schon immer nach Athenas, hatte nur nie die Zeit. Das war Fragment Nummer 2. Ich frage mich, wo sich das dritte versteckt. Wahrscheinlich in Rees Schnurrbart. Es gab mal so viele von uns auf Pandora. Jetzt sind wir alle über die Sterne verteilt. Das war Fragment Nummer 2. Ich frage mich, wo sich das dritte versteckt. Wahrscheinlich in Rees Schnurrbart. Sagt mal, hört ihr auch Kinder schon Lieder über mich und meine Taten singen? Und wenn nicht, dann haut mal rein, ihr faulen Blagen. Ich wollte schon immer nach Athenas, hatte nur nie die Zeit. Wir brauchen ein Schild, auf dem die Nanosekunden stehen, seit Claptrap wieder was vermasselt hat. Nur sein Vorschlag. Ich wollte schon immer nach Athenas, hatte nur nie die Zeit. Das war Fragment Nummer 2. Ich frage mich, wo sich das dritte versteckt. Wahrscheinlich in Rees Schnurrbart. Ich wollte schon immer nach Athenas, hatte nur nie die Zeit. Hallo. Ja. Meridian. Hierhin. Immer gut. Yes. Meridian ist okay. Ist okay. Kann man machen. Ist okay. Dankeschön. Kammerzeit, Baby! Treff mich bei Startrampe 7. Maliwan hat den Laser abgeriegelt. Deine Landekapsel käme nie an den Sicherheitsvorkehrungen vorbei. Aber ich habe ein hochmodernes Atlas-Schiff mit Tarnvorrichtung. Der Plan lautet, zur Orbitalplattform hochzufliegen und den Laser zu zerstören, bevor Katagawa erfährt, wer es war. Okay. Wo muss ich hin für das? Ah, nur dort vorne, okay. Hey, du hast ein Fragment gefunden. Machst du dir deinen eigenen Kammerschlüssel? Das macht Spaß. Weißt du, was wir gemacht haben? Nein. Eine stets hungrige Horde gieriger Anhänger zusammengestellt, die in unserem Namen durch die Galaxis fegen und alles umnieten. Kleiner Tipp, wenn du mithalten willst, solltest du Leute rekrutieren und nicht deine Waffe polieren. Das Okay. nennt man Strategie, du Aas. Schau nur, während wir plauderten, haben sich 1000 weitere Banditen mir verschrieben. Ha, sehr Okay. gut. Ah, ich hab Schön für Hunger. dich. Tyreen nervt mich irgendwie gar nicht mehr so sehr. Ich nehme sie jetzt nicht mehr so ernst. Ich meine, ich weiß ja noch, wie hässlich sie am Schluss ausgesehen hat. Weißt du, es tut mir eigentlich schon ein bisschen leid für sie. Ich meine, Wrong Turn, hast du ja gesehen, die Filmreihe, oder? Die Jungs sehen hübsch aus im Gegensatz zu ihr. Das war alles? Nein, nicht eben, ich hätte es anders gesagt. Schau, ich finde die Welt von all diesen Leuten, die eben das Gefühl haben, please stream, please abonniere, please dies, please das. Eben, du bist ja auch nicht so eine. Du streamst gern, aber du zwingst niemanden. Weißt Voll. du, sagst es Ich freue mich so, über Abos, aber sonst du. Du freust Muss dich nicht sein. über, aber sonst scheiß drauf und Da bist du ja. Oh Moment, Bro, merkst du bitte kurz Hochmoderne Videosequenz? Atlas-Tarnvorrichtung. Hier lang. Okay, Entschuldigung. Nein. Ich probier's. Aber es geht um Tyrone. Reese, mein Freund. Hast du über die bedingungslose Übernahme nachgedacht? Oder brauchst du noch eine Ohrfeige von deinem alten Kumpel Laseroid, um deine Meinung zu überdenken? Voll. Komm einfach mit dem Vertrag vorbei, wenn du soweit bist. Ich freue mich darauf, Atlas in der Maliwan-Gruppe aufgehen zu sehen. Oh, du kannst auch Zero mitbringen. Ich wette, das interessiert ihn. Lieber sterbe ich, als Atlas diesem aufgeblasenen Sesselpupser zu überlassen. Neuer Plan. Neuer Plan. Wir stehlen ein Maliwan-Shuttle mitsamt der Sicherheitsprotokolle. Hier, nimm. Okay, also, wegen der Tyrene. Yeah, nein, zuerst einmal eben Tyrene nicht vergessen, aber wegen dem Raumschiff, ich habe mich damals so gefreut, was so als Quest kommen wird, weil ich das schon mal gesehen habe, bevor überhaupt die Quest war. Ich so, wow, so geil, was mit dem unsichtbaren Teil da irgendwann passieren wird. Hab mich gefreut. Genau dann ist genau die Quest gekommen. Und schlussendlich, man hat nichts von dem Raumschiff gesehen, außer bis Boom gemacht hat. Ich bin enttäuscht gewesen, aber habe mich irgendwie trotzdem zu Tod gelacht. Aber nein, das geil, geil, eben. Und eben Tyrene. Yeah. Nein, ich hasse das, oder? All die Leute, die das Gefühl haben, bitte abonniere mich, like mich, mach das Abo und vergiss ja nicht die Glocke. Und die Tyrene erinnert mich an so viel von all diesen Streamern, die eben das Gefühl haben. Nur weil sie es sagen, machen es alle. Nein, wir machen es, weil wir es wollen. Voll. Nicht, weil ihr es fragt oder es sagt. Nein, wir machen es, weil wir es wollen. Du sagst ja auch nur sehr selten und ab und zu, weißt du, und du freust dich für jeden. Ja, voll. Das Jedes ist voll Mal, ja. angenehm und verständlich. Aber all die anderen haben eben das Gefühl, komm, abonniere mich, dies, das. Und nein, Mann, voll falsch. Eben, jedem, was gefällt hat, vielleicht, wenn die nächsten Videos auch wollen sehen, so, ja okay, komm, abonniere mich. Aber eben, wenn es einem gefallen hat, nicht, komm, abonniere mich, bla, bla, bla. Nö. Ja, nein, muss ja nicht sein. Also, Aber entweder ich gefällt es kann- dir genug, dass du einfach willst abonnieren oder dann lass es halt. Aber eben, Tyrene sehe ich genau so, wo das Gefühl hat. Ihre Brüder ist anders. Er so, ach komm, hör mal auf, übertreib's nicht ständig. Weißt, ich weiß nicht, wie er denkt, aber er gefällt mir viel mehr. Und wie er sie eigentlich, wenn ich das richtig verstehe, seit Anfang an verarscht, also Energie braucht zum Überleben. Er hat ihr einfach ständig jede Fähigkeit, die sie errungen hat, gerade auch ein bisschen abgenommen. Und die allerletzte, oder, von der Maya, wo er sie ja gekillt hat sogar, hat er kein bisschen Energie der anderen gegeben. So, Moment, ich habe, glaube ich, entweder wieder nochmal einen Zuschauer oder einen Kommentar bekommen. Ich muss schnell schauen. So. Und YouTube, öffne dich. doch das Richtige. Nein, habe einen Zuschauer bekommen. Hallo und herzlich willkommen. Gut, also, dann kurz da der Rhys. Also, das Viper-Laufwerk ist Atlas moderne Form des Remote Hackings. Damit stehlen wir einen Maliwan-Shuttle. Machst du mit? Natürlich. Dein Schnäuzer ist irritierend. Konzentrier dich! Finde einfach einen Maliwan-Shuttle und stecke das Viper-Laufwerk ein. Ich mach den Rest. Ja. Ja, okay, aber ich bin noch schnell am Fressen, du Arsch. Und Westlandy, was geht? Hallo. Auch wir sind auf drei Zuschauer, nicht auf einem. Okay, ja dann herzlich willkommen, Leute. Jo. Okay, Zeit, das Viper-Laufwerk auszuprobieren. Steck es in die Konsole. Oh ja, ich steck's rein. Ganz langsam und sachte, aber richtig tief. Ja, Baby. Ja, genau so. Hat es richtig geschluckt. Gari, Fofon! Oh, okay. Ich tue es. Bis dann. Hat er auch vielleicht wieder Livestream? Ich glaube nicht. Oh, Ein bisschen Training kann nie schaden. Oh, das wäre so geil. Wirklich, alle zusammen. Und eben der Ahmed, wir müssen uns fragen und vielleicht der Aufruf von anderen, ob sie es auch endlich mal haben. Heia! So. Boah, oh, wie du die zwei gerade sowas von BAM gemacht hast, echt mit Nahkampf. Ja, Bro, Da, ich, da. warte, ich musste da vielleicht kurz, Ja, also, der Stream ist echt ein bisschen hinten drin, das ja. ist, ja. Ich habe da einen Mod drin, 19% plus Nahkampfschaden. Oho. Dann, Aber warte, wenn du sowas willst, ich hätte letztes Jahr einen gehabt mit plus 24 für genau deinen Charakter. Ja, ich muss halt einfach immer auf den Level schauen. Ja, das auch, stimmt. Und da habe ich auch irgendwo noch ein bisschen Dings bekommen. Ein bisschen Nahkampf plus. Da habe ich auch bei Wächterjang habe ich 2%, 2,8% plus Nahkampfschaden. Aha, du hast das schon ausgegeben. Ja. Nein, ich spare 75 Punkte. Wegen, du musst die nicht sparen, das summiert sich. Doch. Schau da, Nein, bei mir siehst du, dass dort beim Jäger hat es ein bisschen grün und beim Kämpfer hat es ein bisschen mehr orange als beim Jäger das Grün. Und das ist, weil ich dort mehr Punkte ausgegeben habe. Das siehst du auch dort Ja, 3, beim das Jäger ist 2. klar. Das ladet es auf, ab dort kannst du das dann freischalten. Der allererste Skill, der mich interessiert, ist mit dem Beastmaster. Und der kostet mir 75. Und das Ding ist, wenn ich genau mit ihm dann am Zocken bin und ich diesen Skill ausgegeben habe, habe ich, so wie ihr alle, fucking fette Beute plus. Okay. Voilà. Ja, da, Schatzjäger erhöht Glück für 10 Sekunden nach jedem. Erhöht für 10 Sekunden nach jedem Kill das Glück, der meinst du? Voll. Aber genau. Und der kostet 75. Genau für den spare ich. Und Ja, eh. scheißegal, wenn Ich gebe jetzt einfach gleich mal da die Marken aus, weil ich bin mir ziemlich sicher, du kommst das einfach über, wenn du die Marken ausgibst. Ja, das auch, aber du sammelst die Marken nur dann, weil dein Level da unten, der violette Balken, sich erhöht. Und du musst trotzdem jedes Mal 75 farmen, damit du genau den Skill mit dem 10% Glück bekommst. Und er ist nicht nur 10% Glück, sondern auch Loot. Ja. Das ist amix eben ich, wo so amix Pech habe, irgendwie. Boah, ich weiß was. Gummibären hüpfen hier und dort und überall. Sie sind für dich da, wenn du sie brauchst. Das sind die Gummibären. So. Und jetzt sind wir da auf Skyworld. Auf dem huere Asteroid. Oh, Laser. Ja, sie sind durch das super Looping da, weißt du, mit ihrer tief Achterbahn da durchgerast, ein fucking Gummibärensaft verwandelt und piu, haben sie können auf den Mond rauf. Ich schwör, Gummibärensaft, Alter. Richtig saftige Bären. Ja. Ah, der eine ist sowieso, ja. Voll, der eine saftet immer ab. Ich meine, der ist voll saftig. Ah, er saftet überall ab. Ah, scheiße, Mann. Ja, weißt du, ich kenne die Gummibärenbande, ich habe das auch immer wieder angeschaut. Ja, du weißt, von wem ich rede. Ja, das eben voll, voll. Ja, ich Shito. Ja. Ah, ja. Aber nein, nein. Nein, Die Gummibären. Gummibären. Ehrlich, es ist viel cooler als die Glücksbärchen. Aber eben, es ist viel cooler als die Glücksbärchis. Ja. Also, ja, doch, das ist so. Das ist einfach so. Kann man sagen, das ist tatsächlich für ab der Gummibärenbande Alter Jahr wirklich für die, die noch jünger sind. Schaut Glücksbärchis an und nachher Gummibärenbande. Und dann gehen wir ab. Ah ja, und ich habe noch eine richtig geile Bazooka aufgenommen. Also schon lange mal. Aber ich habe erst jetzt ausprobiert, was sie macht, und sie macht etwas Geiles. Das, ich zeig's dir nachher Ja, gerade, muss da noch schnell voll, eben, verkaufen. schiess einfach mal um, voll. Ich bin eben auch am Zuschauen, aber... Ja. Ja, blödes Internet. Können wir wegtun. Behalten, behalten, alles behalten. Okay, gut. Der Moment, rüsten wir sie schnell aus. Bleib kurz ein bisschen drauf, dass ich da den roten Text lesen kann. Es steht da Jum, da Jum. Da Jum, da Jum, da Jum. Da Jum, da Jum, da Jum. Mhm. Okay. Von Also wo der kommt das? Jam. Der Jam, der Jam, der Jam. Sag mal, von Musst du da. es so anschauen. Nein, warte. Ich sehe da gerade einen Riffle, legendär. Tu es oder tu es nicht. Ja, ich habe jetzt gerade gewechselt, da, der Jam. Der Jam, der Jam, der Ah, da. Jam. Ah, da Jum, da Jum, da Jum. Der Jam, der Jam, der Jam. Da Ja, Jam. aber D-A, D-A-Y. Ja, du wirst gerade verstehen, wieso es mir wahrscheinlich so ausspricht. Ja, voll. Vertrau mir. Du wirst verstehen, wieso man es den Jam ausspricht. Ja, da Jum, da Jum, da Jum. Also erstens, so, ich stehe mal so an, dass man da kann das Design davon anschauen. Yeah, sieht hure geil aus, ehrlich. Mit fett viele Burger. Und sie macht das da. Und geil grün. Oh, Burger Shoot? Ja, Mann, sie schießt Cheeseburger. Cheeseburger Gun! Ja, aber sie explodiert so in der Luft oder wenn Gegner in der Nähe sind, tut sie sich irgendwie duplizieren. Ja, sie explodiert einfach, also es macht irgendwann einfach Puff. Ist Okay. so giftig, weißt Ja, aber geh nochmal schnell auf den Waffen Ding. Einfach wegen dem Radius. Weil wegen dem Radius kann man dann sehen, wegen der, auch wenn sie ganz winzig ist, die Explosion, Hat sie vielleicht einen fetten Radius? Radius. Ah, die Wichser ist nicht einmal angeschrieben. Doch, plus 130 indirekter Schadenradius. Ah, eben, ja, der ist geil. Aber ich habe selber Granaten, die schon plus 600 geben. Ja. Ja, es ist jetzt auch nicht gerade der Hit, ist halt Level 12. Voll. Nein, eh, meine erste legendäre Bazooka. Sie ist zwar geil wegen dem Abschiessen oder so, weißt du, wie es aussieht. Das ist ja eben da die Bazooka, die ich gegeben habe vom ersten Kammerbiest da. So. Aber voll enttäuscht eigentlich vom Schaden, wo sie macht. Ich habe andere normale Bazookas, ob blaue oder violette, die besser sind. Ja. Waffenskin. Oh, Waffenskin hat man noch alle, die man vorher gehabt hat. Ja, Rainbow. Waffenskin und gell, auch Köpfe oder Skins, wo du mit einem anderen Charakter findest. Voll. Wird stehen, gefunden oder nicht gefunden. Das bleibt so. I know, my brother, I know. Aber ich bin voll enttäuscht, weil ich als Vorbesteller mit dem teuersten Pack, ich habe nicht mal für jeden Charakter ein paar Köpfe von Anfang an. Ja. Nein, Mann. Ja. Voll frech. Ja, eigentlich müsste böse, jedem böse. etwa drei Köpfe oder Skins frei haben. Aber nein. Ich habe nur mit dem Beastmaster jetzt was gehabt. Mit der Ah, dafür hast du eine Maske. Ja, aber nein, Mann. Ich habe Ja, aber doch, ich habe 130 Steine gezahlt, Mann. Selber schuld. Das habe ich nicht gemacht. Wegen der CD. Ich habe eine Maske. Und mit der gehe ich nächstes Jahr ans Streetbrett. Kannst du als Psycho verkleidet, nice. Dann Ja, brauchst du noch orange Hose, Bro. Das ist die Sanara, Katagawas Vergnügungsjacht. Man sagt, dass er seine Geschwister bei einer Party Nein, scheißegal. Und wenn man mich fragt, wieso hast du das dabei? Dann sag ich einfach, ich liebe Borderlands. Oh, übrigens, sei vorsichtig. Man muss sich erst Und stimmt auch. Ich zocke das 1, immer noch, das 2, Resident und 3. Das ist mal klar. Und ich werde nie, mir wird's nie. Bam. Und es wird nie passieren, dass mir langweilig wird in diesem Spiel. Weil ich du Borderlands. Stopp, nein, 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 nein. Muss den haben, muss den, hallo. Voll, ey, hinter dir hat's noch so ein Echo. Ja, eben, von dem rede ich. Nein, nein. Du musst runter. Ich muss runter. Ein bisschen rechts. Wir sind letztes Mal dorthin zusammen. Ein bisschen rechts und zunderst unten dort unten. Gibt's links da am Berg wieder einen Eingang ins Gebäude. Hinter dir. Ja, ich weiß nicht, wie viele Sekunden das Spiel hinterher ist. Aber jetzt da runter, genau, und links. Tot, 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 tot. Au! Hey, nicht hauen. Tot. Pieks, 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 ey, Pieks. Haha. Und da oben irgendwo ist eben das Echo. Ja, sehr. Hier. Nachdem ich die Kammer gefunden hatte, ist mir der ganze Ruhm zu Kopf gestiegen. Anfangs habe ich saure Gurken an Weißen Mein Schlendi. Schlendi, bist du noch da? Wovon? Wovon? Noch da? Wahrscheinlich nicht, ja. Ja. Ich pleite. Sie haben meine Schinkenjacht gepfändet. Comic-Party? Zwischen die benachbarten Asteroiden nach Reichtümern. So bin ich an die Sache. Ich glaube, er ist wahrscheinlich mehr vom Schaffen. Ja, das ist klar. Er hasst es sich. Er arbeitet fett. Fuck? Ich will hier raus. Begib dich zu Haupttor. Lass mich hier raus. Scheiße, wo bist du? Hui, ja, ich bin am Rauslaufen. Alles gut. Schon gewusst, wo du bist. Das Problem ist, ja. Hast du da oben noch die Tür aufgemacht? Nö. Nur Scheisse. der Ding gesammelt. Ist keine Tür Ja, aufgegangen. Doch, du hättest mit dem einen Schalter die Türen können aufmachen, damit du, falls jederzeit wieder auf dieser Map bist, wegen dem Farmen oder so, Ach direkt so. kannst du oben durchlaufen. Ja. Ah ja, egal. Oft wegen der Kisten, oder? Weil, ja, das Lok, das hast du jetzt einmal, das brauchst du nicht mehr. Tot. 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 Kill them all. Au. Aber ich glaube, wir müssen uns, wenn wir zusammenzocken, amigs des Öfters wegen diesen Waffen, die droppen, absprechen. Weil eben, du kommst recht oft eben die Korrosion über, die recht gut ist. Ja, ist gut. Hallo? Und nämlich, Hey. seit ich ja mit dir Was zocke, geht? mit diesen Waffen praktisch nur Blitz bekommen. Jo. Ich kann das wahrscheinlich schon sagen, wenn ich Korrosion habe. Voll. Yeah. Eben, das schauen wir nochmal. Und mit den anderen, wo wir schon voll gelevelt sind, also fett gelevelt, habe ich gemerkt, du kommst sehr oft auch Kryowaffen über. Ja, voll. Und ich habe seit dem ganzen Game zwei bekommen und wirklich zwei, die man halt kann brauchen kann. Also Kryo und Korrosion soll ich dir sagen. Voll, das wäre cool geil. Egal mit welchem Charakter eigentlich. Voll easy. Ich weiß nicht, wieso ich genau die nicht bekomme. Das sind genau die, die am meisten Augen haben. Korrosion wegen dem geilen Grün, und effektiv noch. Ja, aber richtig halt Kryo ist scheißegal, was für ein super effektiv. Aua. Außer natürlich, es ist ein Kryo-Gegner. Dann, ja, das. Wow, jetzt durch. Kinder. Ja, kein Problem. Weißt du, ich tue den sehr, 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 sehr weh. Und die tun mir halt so ein bisschen weh. Eben, ey, genau bei dem musst du nicht auf seinen Kopf, du musst ein bisschen Ah ja, links stimmt, ich soll oben. mehr auf da der runde Ding ballern. I know, ich vergiss es noch mehr immer zuerst. Das ist... Nur dort machst du kritisch bei ihm. Und irgendwie im Moment, auch wenn er noch Leben hat, macht er genau irgendwie Pum. Ach, puff. Oh, du geschiffte Lee, Alter. Ich habe seinem Rücken zu viel Schaden schon genommen. Hey! Auch wenn... Hey, Mücke, kommst du her? Alter. Das glaube ich doch nicht. Jetzt schieß mal auf den. Ah, sieht aus, als hätte es weh da. Okay. Bin zufrieden. Hallo. Besiege die Sicherheitskräfte. Ja, aber die verstecken sich vor mir. Hallo. Get down, bitch. Get down. Ich komme gerade wieder. Easy, gönn dir. Oh, ich glaube, es tut mir leid, Leute, ich muss da ganz kurz der Kollegin schreiben, weil sie lässt mich die ganze Zeit immer wieder rein in Rocket League und ich muss ihr, glaube schnell schreiben. I don't know, ich glaube, ich habe es falsch geschrieben. Interessiert mich nicht, will jetzt weiter zocken. So. Aua, lass mich dich ins Gesicht patschen. Patsch. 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 Seht ihr, wie viel Schaden ich dem mache? Und das, obwohl er Level 16 ist und ich Level 15. Patsch. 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 Kein Schild mehr, halbes Leben weg und tot. So. Geh down. Oh, hi. Da kommt ein Jedi. Oh, Downing. Ich kann diese Kraft entfesseln. Do, wieder. Hallo. Nettes Schlachtfest. Ich suche einen Weg hinein. Steck ein Viper-Laufwerk in die Konsole, damit ich das Sicherheitssystem hacken und das Fragment finden kann. So, und ich habe wieder eine Wächtermarke. So, Marke einlösieren und brauche für Granatenschaden oder Fahrzeugschaden. Ja, was brauchst du mehr? Ja, Ehrlich, Granaten. Fahrzeuge machen. Voll. Weil Fahrzeuge machen mehr als genug Schaden, finde ich. Cool. Die sind damals fett übertrieben. Ja, vor allem wenn da die hure Klinge vorne dran tust beim Truck. Alter. Chief, der letzte ist der Smoker, wo ich da auf dem Schützenplatz gesessen bin. Ich so, Smoker, ey, fahr zu dem an, der Willi. Smoker fährt an, fährt er von hinten Licht rein, der hat den fucking nur Licht berührt. Macht's BOM! Alter Sohn, Feuerball, Junge! Digga, er hat den nur Licht berührt und das Ding jagt voll in die Luft, Mann. Ja, schon. Und ich habe mich noch voll gewehrt, aber ich habe das nicht wollen, ich habe das nicht wollen, ich bin ja ganz leicht drin gefahren. Ah, shit, ja schon. Ja, voll den Moment, ich kann mich so an so erinnern. Oh, eine Waffenkiste. Ah, zu geil, dass du genau den erwähnst. Ah, Mann, ah, ich mag nicht mehr. Nehmen wir das noch mit. Granate habe ich noch voll. Ah nein, Mann, das war geil gewesen. Ah, schon. Hä? Aber da rein. Hey, ich habe da so ein Teil gekauft. Das ist einfach der Papierli-Filter, ein Grinder plus so eine Mini-Pfeife. Ah, Okay, das okay. Fragment ist ganz in der Nähe. Ich öffne jetzt Tu das mir Tor. jetzt gerade Auf mal der testen. anderen Seite Ja, wartet gönn dir, Verstärkung, die also kann ich auch, die such dir sind Deckung gechillt. und mach sie platt. Aber die musst dann schön einfach nur Gras rein tun. Die sind viel sehr reine Gras, Bro. Ja, Rein in die ich habe nur Basis und halt steck ein ein bisschen Viper-Laufwerk in Tabak die gekauft, Sicherheitskonsole. damit es brennt. Ich hack mich rein und orte den Laserkontrollraum. Oh. Ich hätte eigentlich ein anderes Ding in sich. Das sind zwei. Und Die haben sich dupliziert, die Motherfuckers haben sich dupliziert. Wie Bazillen haben sie sich dupliziert. wo Bazillen entdupliziert. Ja, ich entdupliziere jetzt. Oh, da Chinon! Ich habe für 5 Stutz mehr und er Geld mehr, weil der Grinder genau die Zack-Akronym will. Damit es, voilà, dementsprechend passt. Oh. Gehst weg von mir. Du Fotzengetier, Alter. Oh, das wird knapp. Ein bisschen links auf seinem Rücken. Nein, die Missgeburt, Alter. Ah, was ist denn das wieder für ein Hurengefötz? Wir sollten uns öfter sehen. Wie wär's mit Brunch? Ja, erstmal Titten und Arsch abreiben und jetzt bin ich wieder bereit. Los geht's. Ah, scheiße, ja, jetzt muss ich wieder da drüber. So. I remember. Gut, dieser Weg wird ein langer sein, dieser Weg wird steinig und schwer. Ah nein, so lange ist ja gar nicht, hab gemeint, ist weiter weg. Hallo, Motherfucker, Jay ist zurück. Friss Raketen, du Fotzengesicht. Pimmelnase, alter Maulfotze, Mann. So, down bist du, grusiger Siech, du, Alter. Dann ist denn noch so ein kleines Gefötz, Alter. Kommen gerade direkt Standgebläse und der Räudiger auf einmal, Mann. Und dann noch zwei von der Räudiger. Ja, komm, hau ab mit dem hure Plasma Minigun Scheiß, was du da immer abziehen willst. Ey. Weißt du was? Bam, Mann. Du bist echt gut beim So. Töten. Echt gut. Ja, ich weiß, ich bin echt gut. Das muss man nicht sagen. Ist mir bewusst. Ich schaue meine Videos auch, was glaubst du? Der Hauptsinn führt Aber runter zum Laser. sowas von, hey. Wir sind so schnell drin und wieder draußen, dass Sonst wir haben sie sogar nie wirklich erfährt, wer sowas das war. von Gefühl. Hey. Aber nein, Mann. Hallo? Jemand zu Hause? Ich weiß, dass ihr kommt. Hallo? Ich rieche den Fischgeruch. Ich weiß, ihr seid da. Es riecht nach Backfisch. Wisst ihr, wieso es nach Backfisch riecht? Mädchen riechen nach Backfisch. Ihr seid alle Mädchen. Kommt her, ihr Pussys! Ruf den Lift. Er bringt dich runter zum Laser. Also, ich kenne ein paar, die halt nach Fisch schmecken, aber nach Backfisch. Ei, ouch. Sie haben ein paar Probleme mit dem Nein, das ist von Dings, von Harry Potter und ein Stein. Bin drin. Umgehe jetzt die Ah, ja, ich habe bei dem eben nur 10, 15 Minuten reingeschaut. Ah, und so, musst du ah, das was Ganze macht mal jetzt? reinziehen, Mann. Ich bin dem einfach nicht nachgekommen. Ich habe es einfach nur voll mehr. Sobald wir die Ich habe es nicht einmal lustig oder irgendwie. Ich habe es einfach nur mehr als nur dämlich und irrelevant gefunden. Einfach 10, 15 erste Security. Minuten. Tötet den Kammerjäger. Oder wenn es nachher besser wird. Ich müsste es halt nochmal mal anschauen. Klar, ich Hallo? verstand genau den gleichen Humor wie du, das weißt du. Ja. Aber eben, vielleicht stimmst du mir zu, dass die ersten 15, 20 Minuten wirklich voll dämlich sind. Es geht. Ich find's schon dort witzig. Es fängt ja mit Es dem passt Rap nicht. vom Gandalf, vom Dumbledore, ja. Ich verwechsle die beiden immer. Und ich fühle den halt, Alter. Das ist der, wo ich ja auch die ganze Zeit bringe. Ja. Ja, stimmt. Ja, stimmt. Das ist, ja, ich sag nicht, alles ist scheiße gewesen in dieser ersten Viertelstunde. Aber der grösste Teil. Aber, ja, stimmt, der Rap mit dem Dumbledore ist scheiße. Ja, ist geil gewesen. Ja, voll. Ja. Aber nachher ist dann halt, weißt du, da der Fettsack, wo da raufrennt und so schreit, das ist eben die Tonaufnahme von dem fetten Kind, wo da so fett am Computer ausrastet, weißt du. Darum ist das witzig, weil das damals ja so eins von der angesagtesten Memes war. Ja, boah. Ich habe das erst, nachdem es alles war, mal gesehen. Has cool gefunden und nachher hat es mir leid getan, weil er eben neue Tastatur, neue Bildschirm und alles drin. Ja, ist ja selber schuld, Alter. Das muss dir nicht leid tun, Mann. Ja doch, eben. Digga, der Erst rastet aus, weil das Game so langsam ladet. Ja, aber hey. Ja, was sollen wir da sagen bei GTA? Ja, nicht nur das. Ich kenne schon seit viel früher die Namen. Das war schon in Games, die nicht einmal Internet gebraucht haben. Und eben, Geduld macht vieles. Ich habe vielen gesagt, so wie du auch, eben, ich bringe jedem gerne Geduld bei. Ich kenne dieses Wort nicht. Was bedeutet das? Eben, viel Arbeit, Arbeit. Oh, nicht töten, nicht töten! Nein! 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 Aber das heißt nicht, da du es nicht weißt. Es heißt nicht, tu es nicht oder dir egal. Nein, nein. Es heißt, tu du es Fettsack! Nicht, aber schau trotzdem. Oh, und da haben wir noch die kleine AIDS-Geburt. Hallo! Aua! What the? Oh, der ist hier voll. Hey, ich hätte ein paar Granaten, die dir könnt geben. Die sind ja, die noch Granaten, die Mission könnt ihr auch noch machen jetzt. Genau. Weil genau die Aber ich hab gedacht, die Mission mache ich dann, wenn ich mit dir zusammen, weißt du, gerade ja bin. Ah. Ja, wie du willst. Eben, ich habe die von der alten schon in meiner Box und schon bei der neuen ausgerüstet. Aber eben, ich muss auch noch Level 14 warten. Drum, ja gut, ich glaube zwar, ich habe sie auch im Safe drin, wenn ich mich nicht täusche. Ja. Au, du Fotzengesicht, Alter! Ja stimmt, du hast ja manche Nebenquests erst dann gemacht, wo du schon ein bisschen zu wenig gelevelt warst für die Boss. Na, voll. Dann kannst du manche Sachen nicht im höheren Level haben als ich. Hm? Weil ich habe stets eben Mission, neben der Mission ist gekommen, der hat angenommen, gerade gemacht. Nein, ehrlich, ich habe das auch nicht gesehen, dass das auch schon vom ersten Verlauf ist, dass manche Missionen sich einfach im Level anpassen. Von Anfang an schon. Das ist eigentlich hure geil. Ehrlich, Borderlands 3, Gearbox, 2K, geile Arbeit. Nicht, dass du meinen Laser zerstören wolltest. Das ist mein Lieblingslaser, Reese. Doch, Digga, ich wollte deinen Laser zerstören. Und das Einzige, was ich nutzen will, ist das Waffenmenü. Bro, halt bitte kurz. Moment. Ich komme mit dem nicht klar. Bruder, danke, du hast jetzt die ganze Zeit durchgelabert, Mann. Du bist bei dem Lift. Du ruinierst alles, indem du dich verteidigen willst. Security? Tötet den verdammten Kammerjäger! Nein, da oben. Ah nein, das ist nicht der. Ich krieg das hier hin. Hey Mann, das scheiß Gewehr. Also weißt du, ist ja schon stark und so, aber was bringt's mir, wenn's die ganze Zeit daneben schießt? Ja, ich würde ehrlich gesagt sagen, ziel mal. Ah, Digga. Das Problem ist nicht das. Nein, ich zeig's dir nachher, warte. Vor kurzem ist jede Waffe gut, aber man kann nicht sagen, es ist just scheiße oder ist unpräzise, wenn man nicht mit dem Zielen ist. Okay, nein, komm, nicht labern, zuschauen. So, ja, Moment. Ich schau ja auch grad zu. Schau, dort, wo ich hinziele. Keine Ahnung, okay. wie viele Sekunden hinter Siehst drin, gell? Das ist so, ich ziele, schiesse. Es geht oben durch. Ja, okay, ja, das stimmt. Ich kann nichts dagegen machen. Ich muss dann immer drüber, drunter zielen und das ist relativ kompliziert. Und das ist ja. Ja, okay, so. Ja. Stimmt, dann ist es Darum so ist sie scheiße. Sonst ist sie stark, aber. Nein, dann weisst du auch mit den drei Schüssen nicht gerade direkt auf den Kopf schiessen, auch wenn du nicht am Zielen bist, sondern mehr auf der Brust. Und dann die Oh. drei Schüsse, lass einen auf der Brust, einen im Hals, einen im Kopf. Gebe dir, oh. Gib dann. Aber stimmt, du seit vorher, oder, schiessest doch richtig. Kommt her, zeigt euch. Schwör, Alter. Dankeschön. Nein! Ihr Hurensöhne, Alter. Du auch, Alter. Immer am Ablenken. Also, nicht falsch verstanden. Du bist ein Arsch. Ja. Nein, ich habe geredet, ich habe dir nur ein paar Tipps gegeben. Aber Sachen, die du vielleicht schon weißt, aber. Sorry. Ja, jetzt muss ich da zuerst das Ding dort oben wegficken, weil das geht mir immer auf die Eier. Die geben denen immer zu viel Schild, das habe ich nicht gern. Und jetzt gehen wir den Ja. hauen. Hauen dich! Ey! Nicht abhauen! Solange die weg sind, kannst du so lange auf den schiessen, wie du willst, dann nimmt der keinen Schaden. Doch, nimmt er schon. Du musst Ja, einfach nur den Schild können wegballern. Das heisst, du musst stärker schiessen, als der Schild ist. Ja, das Ding ist eben, du hast Korrosion. Das ist das Beste gegen Schild und Leben. Das ist mir klar, gell, benutze es. Elektro nimmt einfach ein bisschen Leben, aber das Schild bleibt intakt. Ausser du hast Glück und sein Schild verreist. Nein, Korrosion ist schon immer, seit es gibt, eine von der besten gewesen. Versteck dich nicht! Ja, jetzt gehst du halt wegen der Säure wieder auf. Ausser die, die kein Panzer oder oben, weisst du, Also, ich ja, mein Controller hat keinen Akku mehr, der ist noch eingesteckt, Alter. Wo ist das Problem? Ey, ehrlich, das ist ein riesiges Echo. Ja, chill, mein Controller hat keinen Akku. Aha, sorry. Weißt du, ich habe meinen Controller die ganze Zeit eingesteckt gehabt. Kein Akku. Toll. Scheiße! Er hat den Lift gesperrt. Mal sehen. Oh ja, Zeit für Geheimagentenkram. Geheimagentenkram. Ne. Oh nein, das ist Batman. Niemand sieht ihn, denn er ist 00 Grinchy. Oder 00420. Wahrscheinlich. Gut, durchquere den Wartungsbereich. Ich habe vielleicht Du einen bist Weg in ein den Kontrollraum Wartungsbereich. gefunden. Du bist ein Kontrollraum. Ich weiß, dass Du dein bist ein dummer Aha. Kammerjäger hier rumstreut. Hallo Katagawa. Unterschreib endlich den Übernahmevertrag, Kumpel. Sonst... Ziel erfasst. Laser feuert in 3, 2, 1. Nein! Das war mein Lieblingsbäcker! Katagawa, du Monster! Buja! Und das war erst die halbe Kraft. Wenn du nicht bald unterschreibst, schneide ich dich in Stücke, Reese. Dieser scheiß Katagawa! Ich war so nah dran, ihn aufzuhalten. Dann hat er sich mit diesen verfluchten Kindern der Kammer zusammengetan. Diese Kultisten schuften sich zugrunde. Gegen kostenlose Arbeiter komme ich nicht an. Mann, ich kann noch kein Iridium kaputt machen. I want to steal some Iridium. That's my Iridium. I deserve it. So. Und so, meine Kinder, benutzt man eine Treppe. Ja, aber halt, come on, das ist jetzt nicht dein Ernst. Schon wieder Controller nicht am Laden. Warum? Warum? Was ist dein verfickte Kackproblem? Lad! Wo ist das Problem? Ey, Mann. Boah, ey, lad, Mann! Mhm. Ich probiere. Wenn der Controller sich immer noch nicht mit der Konsole will verbinden, mit dem neuen anständigen Kabel, kein Problem. Ich habe bis Black Friday immer noch Garantie. Ersetzen. Sofort. Ja. Hey, Kinder der Kammer! Bringt mir den Kopf des Kammerjägers. Ich höhle ihn aus und mach mir eine Tasse draus für meine Party auf der Sanara. So. Nein, lass das. Fühlt sich gut an. Oh. Aha. Ah, jetzt come on! Ist es schon wieder nicht am Laden? Alter, leck doch meinen Schwanz, du blöde Kack-PS, Mann. Ja, latsch halt nicht. Komm, fuck it. Gut, Leute, der Stream läuft jetzt noch Maximum so lange, wie der Controller Akku hat. Der zweite finde ich nämlich gerade nicht. Scheiß auf die Spaste. Wo bleibt der Übernahmevertrag? Mal sehen. Worauf soll ich jetzt schießen? Wie wäre es mit deinem Lieblingsfreizeitpark? Nein, nicht Lazy Riverland. Alles, nur nicht das Lazy Riverland. Nein! Verdammt! Keine Sorge, Reese, auf der Sanara gibt es einen schwerelosen Lazy River für die Ewigkeit. Der Eintrittspreis ist Atlas. Ah, wir müssen diesen Laser irgendwie deaktivieren. Ja, aber... Oh, ich habe eine Idee. Schalte diese Stabilisierungsdüse aus. Das bringt uns etwas Zeit. Oh. Die Vernichtung von Lazy Riverland verzeiht Katakama nie. Ja, Meine Angestellten und ich haben uns dort immer entspannt. Fuck. Und jetzt bin ich verspannt. Und ich habe keine Brötchen mehr. Wie komme ich dort rauf? Ach, da hinten. Ach, voll. So. Okay. So, jetzt mit dem neuen Kopf. Düsterbier, Düsen! Das hat sich in meinem Kopf besser angehört. Dann vergessen wir das aber, hey! Abdüsen, Düsen. Düsenfehlfunktion in Sektor 35. So, Controller. Also Was Lader zur Hölle tut ist hier er. los? Ich wollte dem Atlas Ich seh's, Hauptquartier er gerade ist einen mit der Iro Fahrt verpassen. kurz Bringt angegangen. diese Düsen wieder zum Laufen, So, sofort! jetzt. Oh ja. Beseitige die Kultisten und dann weiter. Der Ja, Hintereingang der funktioniert. Einrichtung liegt gleich voraus. Ah! Schön. Oh, warte, ich mache jetzt nur nochmal einen anderen Test. Also, ich bin schnell mit der Party offline. Okay. Ich bin drin, aber wegen dem Controller bin ich offline. Ja. Bis gleich. Bis geht. So. Mir läuft das Wasser im Mund zusammen. Oh. Au. Hallo. Ja, bin wieder online mit dem anderen Controller. Hallo. Ah, tatsächlich hat es nur am Ladekabel. So einfach. Du bist besser als ich. Aber weißt du, ich habe von Anfang an Dieser erklärt, Schacht ist unser Eingang. Du wieso, musst nur den Hebel warum, zum dass Entriegeln der finden. vielleicht nicht mehr könnte. Regel Nicht so zum schnell, Entriegeln. Kammerdieb. Meine Familie Das hat mich Kabel zum ist schon Fressen damals gern. schon gerissen Oh, Mist, gewesen, aber Vorsicht! Okay. trotzdem, ich habe es angemacht, es hat geladen, aber Connection zur PS hat es einfach nicht gegeben. Und jetzt ist wieder gut. Tada! Jetzt zocke ich ein bisschen mit dir. Was? Nichts? Ach komm schon! Die sollen sich Ich hab kurz dich in die suchen. verschissene Maliwan-Basis reingebracht. Wo bleibt die Party? Ja, eben, Einfach die sonst hätte ich Party-Taste. jetzt nicht Gut, geschrieben. ich habe soeben herausgefunden, wie ich Katagawas Ja, Laser hacken Garantie. kann. Der Kontroll... So, kommentiert das? Wey, Mike, was geht, was geht? Raum ist gleich da vorn. Steck ein Viper-Laufwerk ein. Atlas, hochmodern. Überschüssige Gliedmaßen entdeckt. Aua, Hey Reese, sind das nicht schießen Killerfähren? mir. Oh nein. Ich meine ja. Aufpassen. Ja. Lasst mich in Ruhe. Eda, Kammerjäger, Viperlaufwerk, hochmoderner Schrott. Jetzt stirb bitte! Scheiße! Ah, wenn ich da unten wäre, würde ich diese Tür sowas von hacken. Wie ein cooler Typ. Oh, Moment. Ich habe eine Idee. Ich kann eine dieser süßen Sphären übernehmen und dir helfen. Such dir eine für mich aus. Das Licht intensiv. Das wird schief gehen. Ach du Scheiße, weg da. Gar nichts. Ich bin einsam. Bitte umarme mich. Ich Oh. bin einsam. Bitte umarme mich. Geh weg! Ich schmelze. Schmelze. Das ist gut, schmilzt nicht. Wenn ihr etwas Verstärkung seht. Das brennt. Es brennt. Ach, come on, hau ab. Heiß, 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 heiß. Geh weg! Aber wir sollten doch gewinnen. Untersuche die Sphären. Ja, rennen. Aktiviere Totschlag. Rennen, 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 rennen. Nein, die stinkt nach Reg-Pisse. Da. Die Riesensphäre, die zu gross ist. Ah, zu groß und nicht I mein know. Stil. I know. Au. Don't do it. Aua. Die da ist perfekt. Sie passt zu Reese. Reese! Setz das Viperlaufwerk ein. Ja, toll. Mit dem Viperlaufwerk wissen Sie immer, was Ihre Nachbarn über Sie sagen. Atlas. Oh. Bin drin. Wow, Anti-Schwerkraftantrieb. Komfortausstattung. Oh, und die Stimme klingt auch gut, oder? Nicht irgendwie verändert? Oh. Chill dann aber. Reiß dich zusammen. Oh. Eine getroffen. Ich denke, ich krieg das in den Griff. Also für die Akten, das hier. Keine Au. Sonde. Nenn mich bloß nicht Reese-Sonde oder so. Oh. Todesschuss. Punkt. Exe aus. Töte es. Los. Fuck you. Sah lustig aus. Oh. Und weiter. Ich bin verloren. Schwerverkehr wird eingeleitet. Oh, heiß. Schmerz. Nein, nicht dein Ernst. Hör auf. Yes! Oh, letzte Sekunde. Respelchen. Woo! Spürt die Überlegenheit der Marke. Nenn mich Reese-Sphäre. Wow, nicht das Zungenbrecher. Reese-Sphäre. Reese. Autsch, jetzt habe ich mir auf die Zunge gebissen. Nenn mich Reese-Bällchen. Ja, Mann. Wir müssen den Laser aufhalten und dein Kammerschlüsselfragment besorgen. Für Atlas! Tu es. Tu es, tu es, tu es. Abgeschlossen. Sehr gut. Hier lang geht's zum Kontrollraum. Ah, scheiße. Das ist eine Vergnügungssphäre und keine Killersphäre. Ich habe hier Gleitmittel, Musikprotokolle und atmosphärische Beleuchtung. Top. Du musst dich um diese Truppen kümmern, Kammerjäger. Ja. Da hat's jetzt doch gerade abgespeichert, oder? Mitarbeiter. Jeder, der mir einen toten Kammerjäger bringt, bekommt eine 2-Stunden-Karte für die Sonara. Sie ist gerade im Orbit. Und dort gibt es einen Brunnen mit 25 Nacho-Käsesorten, Massagen mit Skagöl und private Kammern mit unseren Service-Bots. Das alles ganz ohne Fragen. Oh. Aus dem Weg! Die Geschichte mit dem eingeschlossenen Arbeiter war eine reine Täuschung. Oh. Als ich dort ankomme, ruft Aslan den Vega von dort oben. Das ist dafür, dass du Zum dir meine nächsten Hälfte der Kammer gestohlen Speicherpunkt. hast, Leon. Dann lässt er den Tunnel mit einer Granate einstürzen. Wenn man berühmt ist, gibt es immer irgendein Arschloch, das einen für Geld umnichten will. Es hat etwas gedauert, aber irgendwann fand ich raus. Aslan war in der Bahn und hat meinen Tod gefeiert. Ich hab dem Idioten die Schlüssel von seinem Schiff geklaut und ich hab damit. Beine weggeschossen, bam. Hey. Aua. Don't do it. Ja was? Aufgeweichert du Sau. Oh. Aua. Oh oh. Das kommt jetzt wieder von überall. Super. Schön stehen alle zueinander. Das kommt. Ein bisschen Training kann nie schaden. Ja, was? Nee. Come on. Yes. Oh. Please. Gut. Let's kill them. Jetzt probieren. Nee. Aber zieh Na, mal. was? Ja, verblutet. Scheiße. Ja, aber hure schnell, ey. Eben, die machen dann auch einen Volltreffer oder haben genau die gute Waffe, um dir das zu machen. Mhm. Neue Gestalt, alte Tricks. Das ist fies. Aber ist schon immer so gewesen. Ja. Ah, das ist eben das Geile, oder? Man kann sich zurückerkämpfen. Du Wichser. Oh, schau. Werde besser oder stirb. Bam. Oh. Ist das gerade Nahkampfkill gewesen? Ja. Oder ein Headshot? Nein, das ist Nahkampfkill gsi. Ja, diese schwanzlutschende Wichser, diese. Hat er sich versteckt und wegen dem bin ich verreckt. Oh, der das hat. Okay, ja. Ja, okay. Rache. Hm. Wupp, wupp. Ich folge Reesbällchen. So, gut, da hat's abgespeichert. Dann würde ich sagen, morgen geht's weiter. Danke vielmals fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spass gehabt. Bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace! Ich würde die Augen verändern. Peace!